Wiecie. Aber des langt noch net. Ich muss noch was tun. Was sagt er denn? Nein, wir wissen nicht, ob wir dir vertrauen können. Sieben scheiß Punkte noch. Ja gut, die tät ich erfüllen, wenn ich die Wolfsseele hätt. Dann hätt ich's gleich. Oder ich find irgendwie noch was anderes. Kurz mal schauen. Was ist denn da hinten? Ein Misthaufen. Ach so, da war ich schon, gell? Da bin ich mit meinem Snapper spazieren gegangen. Sagt mir. Ich habe in der Arena gekämpft. Das respektiere ich. Ich habe für Flint den Schnaps rumgetragen. Nordmarer Nebelgeist. Starker Schnaps. Gut. Klar, warum nicht? Wie sieht's mit deiner Zustimmung aus? Wegen mir kannst du in die Burg. Sprich mit Gnar. Er lässt dich rein. Zu schwer. Am besten, du erledigst das selbst. Er sagt, ich kann mit Gnar sprechen und er lässt mich dann rein. Das mag ich bezweifeln. Die Sau lässt mich net rein. Pass auf. Weil mir immer noch die Punkte fehlen. Dieser Rotzlöffel, gell? Pass auf. Nein. Sag das. Wir wissen nicht, ob wir dir vertrauen können. Wie gesagt, die sieben Punkte. Scheiße. Und dafür brauch ich unbedingt Wolfsfelle. Ja, was tu ich jetzt, ha? Und es kommt noch schlimmer. Schau mal auf die Karten. Was hab ich denn noch zu machen? Burg von Faring und Wolfsfelle für Gnar. Geht das nicht so weiter. Die schönen Hirsche. Hat der Schenker. Weizen für den Lagermeister. Moment, das hab ich doch. Jetzt hab ich's dabei und trag's spazieren. Ich muss nach Montero, gell? Schauen wir mal. Jetzt hab ich das Weizen gesucht, gell, und hab's nicht gefunden. Jetzt hab ich's dabei. Und trag's in der Gegend rum. Wo ist er denn? Wie hat der geheißen? Der Sanford. Hier sind deine Weizensäcke. Na endlich. Hier hast du etwas Gold für deinen Dienst. Jawohl, sag das. Zeig mir deine Ware. Zweihänder, brauch ich nicht. Hat er Pfeile? Nicht, gell? Schnaps hat er. Ein Holzschild. Das Schädelschild ist immer noch das Beste, gell? Kommt doch mal was Besseres. Schaut's denn bei dir aus, Schmied? Zeig mir deine Ware. Bastardschwert. Klingenschaden 80. Was hat denn meins? 75. 75 hat das. Ja, pass mal auf. Zeig mir deine Ware. Allerdings kostet das Ding 16.000. Schild, gell, hab ich. Weg damit. Brauch ich gar nicht. Das ist mir zu teuer. Der Holzabschneider. Also, behalten. Mason. Zu schwer. Ja, sag mal, haben die nicht auch eine Arena gehabt? Bin jetzt am Arenameister. Oder? Man muss eben aufpassen, was man so rumerzählt. Doch net. Tja, da haben wir ein mächtiges Problem. Ich hätt wetten könne, die hätten eine Arena gehabt. Du solltest meinen Rat annehmen. Geht denn da hin? Wo da schon unten? Hey, schön. Da war ich noch net. Her damit. Ein Korb. Feuerball. Der gute alte Feuerball. Und eine Truhe. Okay, Montero hat's keine Arena. Ich hab gemeint, die hätten auch eine. Was kann denn schon groß passieren? Oder die Arena is woanders. Ja, du hast gut reden. Ich weiß. Ich hab gemeint, ich hätt noch nix gesehen. Ich hab damit kein Problem. Na, da is nix. Keine Arena. Das is die Ausgrabungsstätte gewesen. Aber wie wär's denn, wenn ich mich auf den Weg mach nach Trellis, ha? Is das Nächste. Moment, ich schau nochmal. Als wenn das so einfach wäre. Ich weiß nicht, ob du damit recht hast. Ja gut, die haben scheinbar keine Arena. Das heißt, wir fliegen nach Trellis. Okay, gut. Aber davor tu ich speichern. Ja, pass auf. Faring, Geldern, Trellis. Ich brauch. Moment. Was haben wir? Zerstörter Druidenstein. Brauch ich den? Da is Trellis. Auf geht's. Ja gut, wir sind vor den Toren von Trellis. Und da waren wir ja schon mal, gell? Schrein. Altes Wissen 18. Ich mag noch nix lernen. Weil ich erst Schwertmeister werden möcht. Muss ich nochmal schnell schauen. Und zwar, pass auf. Schwertmeister. Der Held ist ein meisterlicher Schwertkämpfer. Kampf mit zwei Klingen. Da kann ich zwei Waffen gleichzeitig hernehmen, geil. Meister der zwei Klingen und Orktöter. Große Waffen, das werd ich net haben, gell? Die ganze Reihe da net, brauch ich net. Paladin. Voraussetzung Schwertmeister. Regeneration. Benötigt Stärke 300. Dauert ein bissel. Okay, ich marschier da rein. Oder haben wir noch was? Net, oder? Da is auch noch eine Brücke, schön. Ich geh da rein. Bumm, wie schaut's aus? Du schon wieder. Ich kann nirgendwo hingehen, ohne dass du mir über den Weg läufst, was? Ach so, natürlich. Thorus. Den kennen wir noch aus Khorinis. Ich erinnere mich. Dein Name ist Thorus. Dich hätte ich hier am wenigsten erwartet. Wie willst du's haben? Willst du versklavt werden oder soll ich dich gleich hier töten? Immer noch sauer wegen der alten Geschichten? Jedes Mal, wenn du auftauchst, bricht alles zusammen. Und damit ist jetzt Schluss. Die Orks beherrschen jetzt die Welt. Und auch du wirst dich ihren Regeln beugen oder sterben. Ich will für die Orks arbeiten. Ich hatte befürchtet, dass du sowas sagen würdest. Dann kläre ich dich mal auf. Ich bin hier draußen die große Nummer. Also, wenn du auch nur einmal Scheiße baust, dann war das dein letzter Tag, verstanden? Du bist Befehlshaber der Orks? So ist es. Ich kümmere mich um die äußeren Gebiete von Trelis. Die Bauernhöfe im Umland müssen kontrolliert und die Ausgrabungen im östlichen Tempel müssen bewacht werden. Der Job ist schon hart genug. Jetzt, wo du da bist, muss ich wohl ganz besonders aufpassen. Ja, Kumpel, jetzt, wenn ich nit da bin, gibt's Chaos. Entspann dich, alles wird gut. Ach, komm mir nicht mehr mit diesem blöden Spruch, verstanden? Du hättest nicht so ein großes Maul, wenn du den hinterlistigen Gesellen des Waldes begegnen würdest. Ich sag dir, wenn die dich zu fassen kriegen, dann machen sie glatt Kleinholz aus dir. Kann ich dir helfen? Mir wäre lieber, du verschwindest einfach wieder. Aber da du mir diesen Gefallen sicher nicht tun wirst, kannst du genauso gut für mich arbeiten. Die Orks lassen sich von dir, einem Menschen, kommandieren? Das beeindruckt dich, was? Die Orks haben die Insel Khorinis eingenommen und uns Menschen auf ihren Galeeren ans Festland gebracht. Wir hatten die Wahl zwischen der Sklaverei oder einem Leben als Kämpfer für die Orks. Ich habe jeden Arenakampf in Myrtana gewonnen und mir die Regeln der Orks zu eigen gemacht. Wenn du einmal gelernt hast, wie ein Ork zu denken, kommt der Rest von ganz allein. Von welchen hinterlistigen Gesellen sprichst du? In den Höhlen draußen im Wald leben einige Oger. Bis vor einiger Zeit waren sie recht friedlich. Doch jetzt greifen sie alles an, was sich durch ihren Wald bewegt. An deiner Stelle würde ich nicht da rausgehen. Was gibt es auf den Höfen zu tun? Der Bauernhof im Westen hat schon ewig nichts mehr von sich hören lassen. Ich habe einen Spähtrupp losgeschickt, der nachsehen soll, was dort nicht stimmt. Aber auch von ihnen habe ich schon seit Tagen nichts mehr gehört. Sieh mal nach, was da los ist. Wie laufen die Ausgrabungen am Osttempel? Der Aufseher Tempek fordert ständig neue Männer an. Trotzdem bleiben die Lieferungen aus. Damit ist jetzt Schluss. Geh zum Tempel und sag Tempek, dass er endlich liefern soll. Die Ausgrabungen am östlichen Tempel laufen wieder. Das wird aber auch Zeit. Nicht mehr lange und ich bekomme hier Ärger von oben. Hier hast du deinen Sold, Mistkerl. Hektar, schon mal abkassiert. Zu schwer. Erzähl mir mehr über die Stadt Trelis. Trelis ist eine strategisch wichtige Burg der Orks. Wir sind hier nahe der Wüste Varant. Viele Assassinen kommen hier vorbei, wenn sie das Mittelland bereisen. Nirgends wirst du erfahrenere Krieger und wohlhabendere Assassinen in Mittelland finden als hier. Also genau dein Ding. Richtig.